Hallo, heute das neue Sendur Solarflow 800 Plus. Als allererstes, wie immer, technische Daten und die sind nicht ohne. Maximaler PV-Eingangsstrom hier an der Seite für die zwei MPPT-Tracker sind jeweils 750 Watt pro MPPT-Eingang und die arbeiten in einer Range von 14 bis 55 Volt. Ne? Das ist ja nicht ganz uninteressant, wenn ihr da Solarzellen schon zu Hause habt. Müsst ihr mal gucken, ob das hiermit übereinstimmt. Ich gehe mal schwer davon aus, weil 14 bis 55 Volt, da ist einiges dabei. Ja, maximaler kontinuierlicher AC-Ausgangsstrom, ne, also das, was quasi eingespeist wird in euer Netz, also in euer Haus vielmehr, sind 800 Watt. Mm, Und die maximale Eingangsleistung, die er sich ziehen kann, sind 1 kW, also 1000 Watt. Ne? Also sprich, er kann ja über dynamische Stromtarife etc. laden. Da kann er sich dann 1000 Watt ziehen. Ja, Batterie ist wie immer eine LiFePO 4 Batterie mit 1920 Wattstunden. Und es können maximal 5 Zusatzakkus hier unten über den Konnektor, der sich hier auf dem Boden befindet, also drunter gestapelt werden quasi. Und das sind dann maximal 5 Stück. Und da kommen wir auf 11,52 Kilowattstunden, die in dieser Verbundlösung, nenne ich es mal, möglich sind. Jetzt habt ihr aber noch die weitere Möglichkeit, von diesen hier 3 Stück in eurem Haus zu betreiben. Ich habe es jetzt in der Betriebsanleitung gefunden. Ich blende es euch mal ein. Und da seht ihr, dass ihr die entweder alle auf eine Phase hängen könnt oder auch auf 3 Phasen verteilen könnt. Wie allerdings dann die Verschaltung aussieht, ob die sich im 800 Watt Rahmen bewegen, wenn sie alle auf einer Phase hängen, oder ob sie ja, wenn sie auf 3 Phasen verteilt sind, jeweils 800 Watt einspeisen können. Keine Ahnung, konnte ich leider nichts zu finden in der Anleitung. Vielleicht finde ich es noch und reiche es nach. Aber wie ihr seht, ihr könnt auf jeden Fall so von der Theorie her auch mehrere Systeme parallel betreiben. Ne? Habt ihr mehrere Balkone vielleicht oder so. Oder einfach noch irgendwie eine Gartenhütte draußen, wo noch ein System rein soll. Theoretisch alles möglich. Ja, dann kommt es bei den Akkus noch ganz cool, und zwar, es ist ein 48-Volt-System. Ja, das mit den 48 Volt hat für euch noch einen folgenden Vorteil. Ihr habt ja gesehen, dass die Solarpaneele irgendwie bis 55 Volt unterstützt werden, und wenn die Sonne so richtig schön reinbrezelt, muss der Wandler, der da drin ist, naja, nicht von so einer hohen Spannung auf so eine niedrige runterbrechen. Der kann dann einfach sagen: „Boah, krass, jetzt kommen vielleicht 55 rein, gehen wir mal von 55 aus. Ah ja, cool, ich muss nur auf 48 Volt runter transferieren.“ Also, du hast weniger Wandlerverluste. Das soll am Ende bis zu 25% effektiver sein, sagt der Hersteller, gegenüber einem 12 Volt System oder halt 16 Volt System. Es gibt ja, also jeder Hersteller hat da was Eigenes. Das hier soll sehr viel effektiver dadurch sein. Für den Akku gibt es sogar ein eingebautes Sicherheitssystem. Also hier ist so ein Brandschutzgel drin, nennt sich das. Und das Gel dehnt sich dann bei Übertemperatur aus und füllt Hohlräume und verhindert die Ausbreitung von Hitze im System. Ne? Also das ist natürlich schon mal wirklich smart. Dazu gibt es noch ein intelligentes Lade- und Entlademanagement. Also bei niedrigen Temperaturen führt das System kontrollierte Lade- und Entladezyklen über das Stromnetz durch, damit die Batterie stabilisiert wird. Also sagen wir mal irgendwie, ey, die Sonne scheint im Winter tagelang nicht und der Akku steht schon wieder Ewigkeiten auf Low-Level, würde er so ein gewisses Maß wieder nachladen, damit er nicht so gestresst ist, sage ich jetzt mal. Ne? Und es gibt natürlich auch eine IP65-Gehäuse. Es gibt ein BMS, also ein Batteriemanagementsystem da drin, was noch über eine Cloud gestützt ist. Also das heißt, das spricht ein bisschen mit der Cloud von denen und guckt mal so, ey, wie ist denn jetzt gerade so der Zustand von den Batteriezellen, und sollte er da was feststellen, würde er auch frühzeitig eingreifen und da, ich sag mal, managementmäßig so ein bisschen was gegensteuern, Batteriezellspannungen ausgleichen etc. Ne? Also das ist auf jeden Fall ziemlich safe, das Ganze. Natürlich hat es einen Kurzschluss und einen Überspannungsschutz und ist TÜV, CE und VDE zertifiziert. Ne? Also da kauft er keinen Blödsinn. Alles, was in Deutschland vorgeschrieben ist, ist drin. Ähm, die Ladetemperatur, also es kann bis 0 Grad geladen werden und bis 55 Grad hoch auch. Also das ist so die Range, wo es laden kann. Und die Entladetemperatur liegt bei minus 20 bis 60 Grad. Ne?
Konnektivität, es ist Bluetooth 5.0 an Bord und Wi-Fi 4. Wofür brauche ich das beides? Naja, Bluetooth einmal, damit man mit der App lokal drauf zugreifen kann, wenn ihr es nicht im Wi-Fi einbinden wollt. Bestes Beispiel wäre, es steht irgendwo im Gartenhaus, wo ihr vielleicht gar kein Internet habt. Und Wi-Fi ist dafür da, wenn ihr Internet habt, dass ihr die in die Cloud holen könnt, die Kiste. Und dann habt ihr die Chance, dass ihr das aus der Ferne auslesen und überwachen könnt. Ne? Dafür ist es natürlich super praktisch. Okay, das waren jetzt die groben technischen Werte und mal die ganz, ganz grob angeschnittenen Funktionen. Jetzt schauen wir uns nochmal diese Schönheit persönlich an und ich muss sagen, Verarbeitung, erster Blick, wieder mal top. Ja, also alles ist aus Metall gefertigt. Ich tippe mal wieder auf ein Aluminiumverbund, Druckguss oder was auch immer, ganz egal. Das Ding ist auf jeden Fall nicht aus Plastik irgendwo, außer jetzt natürlich hier die Stecker, das ist auch ganz normal. Aber das ist richtig wertig. Batterie und Invertereinheit sind 1. Ne? Also es ist so, diese Kiste kommt so. Also es ist nicht so wie bei den anderen Serien von Sendur, wo du die Module oben aufstacken kannst. Nein, hier ist das eingeschlossenes System und fertig. Super cool. Macht richtig was her. Super klein. Also ihr seht es selber, es ist, ne, das ist meine Hand. Also es ist wirklich winzig. Das finde ich auch wirklich gut, weil man kann es wirklich schön, richtig gut irgendwo auf dem Balkon verstecken. Ja, jetzt haben wir natürlich noch die goldene Frage. Was kann das System und wie gut regelt es tatsächlich? Warum sage ich denn, wie gut regelt es tatsächlich? Sendur verspricht hier, dass der 1 Watt genau ins Stromnetz einspeisen kann. Allerdings muss er da mindestens ein Load, also eine Last von 30 Watt haben, damit er dann in 1 Watt Schritten das vernünftig machen kann. Ja, hier an der Front, ne, da haben wir einmal das Display selber. Da stehen später sämtliche Informationen drauf, die wir brauchen für den Betrieb. Und es gibt hier noch diesen kleinen Ein- und Ausschaltbutton. Das ist tatsächlich dann auch schon alles, was ihr irgendwie daran sehen könnt oder drücken könnt. Aber das, wie gesagt, wir wollen es simpel halten. Das tun sie hier auch und das funktioniert wunderbar. Ich würde sagen, ich bastel jetzt mal meine Teststationen zusammen und dann checken wir auf jeden Fall mal Hardware und Software mal vernünftig aus. Okay, Teststation steht. Zur schnellen Erläuterung ist ganz einfach. Das hier soll ein Hausnetz symbolisieren. Hier quasi städtischer Zugang, L1, L2, L3, Messklemmen, Shelly, normale Sicherungsautomatenbatterie, FI, Phase 1 ein und aus, Phase 2 ein und aus, Phase 3 ein und aus. Und hier ist einfach nur Wechselrichter nachher zuschalten, ein und aus. Des Weiteren, weil die Sonne gerade nicht scheint und ich in meinem Keller bin, habe ich hier einmal Plus und Minus von diesem Netzteil. Das kann ich auch schon mal anschließen. Da gehe ich hier einfach drauf und dann wird der hier quasi bespeist vom Netzteil. Das soll die Solarzellen simulieren. Gut, anschließen, eigentlich ganz einfach. Einfach hier das mitgelieferte Kabel einmal hier einstecken und in euer Hausnetz bringen. Ne? Das hier wäre jetzt zum Beispiel die Steckdose auf meinem Balkon. Und ich schalte das Ganze dann auch hier mal ein. Somit ist jetzt alles installiert. Das war es quasi schon. Wir schalten einmal ein und ihr seht es hier, Display am Start, Gerät hat Bock. So, jetzt müssen wir das Gerät konfigurieren, damit hier irgendwas Vernünftiges bei rauskommt. Das machen wir natürlich auch. Dafür brauchen wir unser Handy. Wir starten einmal die Sendur-App und dann landen wir hier. Sehen wir, ist noch nicht viel passiert. Benutzernamen müsst ihr euch vorher noch anlegen, da werdet ihr eigentlich darauf hingewiesen, das habe ich alles schon gemacht. Also Benutzername, Passwort etc., ein Konto anlegen und dann gehen wir einmal hier auf Geräte und sagen hier Gerät hinzufügen. Jetzt macht er eine Scannung und da seht ihr schon, zack, da ploppt er auf, der SolarFlow 800 Plus, da ist er. Wir klicken ihn einmal an und sagen ihm per Heimnetzwerk natürlich hinzufügen. Wir könnten noch eine reine Bluetooth-Verbindung machen, wenn wir das nicht im Netzwerk haben wollen. Dann muss man aber auch mit der App nur per Bluetooth mit ihm reden und das heißt, ihr könnt es nicht von unterwegs aus machen. Ne? Gut, fügen wir das Ganze mal hinzu. Jetzt sucht er hier mal eure WLAN-Netze zu Hause ab und scannt eine Weile und dann schlägt er euch was vor. Ihr könnt dann euer Heimnetzwerk nehmen, indem ihr das dann einfach einmal eintragt. Ganz wichtig, es muss dasselbe Netzwerk sein, wo später auch der Shelly drin zu finden ist. Wenn ihr dann quasi alles eingegeben habt, schickt er die Informationen mit dem Netzwerk auf den SolarFlow 800 Plus. Wir könnten dem Ganzen ja noch einen Namen geben. Wir lassen es mal so, wie es ist. Und jetzt Energiesystem. Jetzt müssen wir ein neues Energiesystem erstellen. Das macht natürlich Sinn.
Bestätigen wir das Ganze mal. So, was uns jetzt noch fehlt, ist ja, der Shelly. Jetzt noch den smarten Zähler hinzufügen, ganz einfach. Wir machen es hier exemplarisch mit dem Shelly. Es wäre aber auch ein Eco-Tracker zum Beispiel möglich oder aber auch von Zendure selber gibt es diverse. Das zeige ich euch gleich mal kurz. Das wird nämlich in der App gleich eingeblendet. Gut, jetzt sind wir hier auf der Startseite und fügen Sie Ihr Energiespeichergerät hinzu. Das ist ganz einfach hier bei Zähler hinzufügen, einmal draufklicken. Dann hier ein neues Gerät hinzufügen und hier seht ihr es schon, hier sind die diversen Zähler, die von Zendure selber mitverkauft werden. Da gibt es zurzeit so ein Weihnachtsangebot. Für einen Euro extra könnt ihr noch einen Zähler dazu bekommen, wenn ihr noch keinen habt. Ich habe ja einen, da ist der Shelly, den klicken wir hier einmal an. Und jetzt müssen wir hier zum Autorisieren einmal gehen und da müssen wir uns mit unserem Shelly-Konto registrieren. Das mache ich mal eben. Und wenn wir uns dann jetzt bei dem Konto angemeldet haben, seht ihr hier auch schon, dass da der Shelly auftaucht und wir sagen hier einmal hinzufügen und bestätigen. Jetzt ist alles tutti. Wenn wir jetzt hier auf Geräte klicken, sehen wir da, dass da der Shelly auch drin ist. Den können wir jetzt einmal anklicken. Jetzt sehen wir hier, was er auch so tut. Wenn ich jetzt zum Beispiel den Lötkolben einmal einschalte, seht ihr hier auch 252 Watt,7 werden gezogen. Wenn ich ihn wieder ausschalte, dauert ein Sekündchen, so 0 Watt. Ja, also das heißt, der Shelly ist jetzt in der App drin, alle sind glücklich. Was fehlt uns jetzt noch? Sonne, klar. Dazu gehe ich mal hier in die Übersicht, damit ihr das schöner sehen könnt. Im Moment schiebt er 156 Watt rein, weil er sich noch im Automatikmodus bestimmt. Wir gehen jetzt mal auf den KI-gesteuerten Modus, den Zenki. Und jetzt sehen wir, nichts wird gefordert, nichts wird geliefert. Was ist jetzt dieses Zenki? Klingt irgendwie wie ein griechischer Joghurt, aber nein, es ist das House Energy Management System, kurz HEMS, also ein AI-gestütztes System, was euch ja, das Management eures Energiehaushaltes verbessern soll und kann so laut Hersteller bis zu 42% Energie einsparen. Also was macht es genau? Naja, es ist ganz schnell erklärt. Er trackt euer Nutzerverhalten. Gehen wir mal davon aus, ihr kommt jeden Montag nach Hause und macht die Waschmaschine an. Jeden Freitag backt ihr einen Kuchen und den Donnerstag habt ihr immer frei, da läuft die Playstation durch und am Wochenende fahrt ihr immer raus ins Grüne und dann seid ihr nie zu Hause. Das merkt er sich. Dann merkt er sich auch, wie ist das Wetter gestern, wie ist das Wetter heute, wie ist das Wetter morgen. Das weiß der, weil der im Internet danach guckt. Also fängt er an, wenn er weiß, ey, klar, morgen ist Montag, da wird er seine Waschmaschine anmachen, guckt aber, morgen scheint die Sonne aber nicht, dann fängt er an, sich über einen dynamischen Stromtarif vollzusaugen, speichert das zwischen, am nächsten Tag kommt ihr nach Hause, könnt schön eure Waschmaschine dann laufen lassen. So, das wäre jetzt so einer dieser Fälle. Ne? Also er weiß, wann ihr in der Vergangenheit immer Strom gebraucht habt, er weiß, wie das Wetter ist und er weiß quasi, wie viel er einspeichern kann und wann was im dynamischen Stromtarif kostet und mit wie viel Sonnenenergie zu rechnen ist. Ja? So macht er dann so eine Faustformel und sagt, okay, ich lade was rein, ich lade was raus, ich verbrauche was und so weiter. Ne? Das ist quasi dieses Zenki, also dieses AI-gesteuerte Energiemanagementsystem. Das ist auf jeden Fall richtig pfiffig gemacht. Das kann ich jetzt nicht sofort testen, weil dafür müsste die Anlage eine Weile laufen und da sie hier nur im Testbetrieb läuft, ist schwierig. Ich gucke mal, ob ich eine Möglichkeit finde. Vielleicht lasse ich mal eine Weile angesteckt oder so und es gibt vielleicht noch ein zweites Video, müssen wir mal gucken. Und das ist das Stichwort, deswegen müsst ihr das Ganze hier abonnieren, die Glocke da lassen und was so weiter und auch den Algorithmus mit schönen Kommentaren füttern. Ne? Also schreibt mir gerne mal, wie schön bei euch das Wetter ist oder halt vielleicht auch ganz einfach, habt ihr schon so ein Zenki am Laufen und wie gut funktioniert das denn? Also das wäre jetzt auch spannend, nicht nur für mich, sondern auch für die Community. Jetzt checken wir mal hier so die Energieverteilung im Testaufbau. Ich habe das jetzt mal ein bisschen rumprobiert und ich glaube, das ist so, wie ich das jetzt mache, ganz pfiffig. Also dieser Lötkolben, der nimmt sich irgendwas um die 260 Watt, wenn ich ihn einschalte. Und 249 Watt erzeuge ich gerade über das Netzteil, was hier ins Solar reinfließt. Ihr seht es hier gerade auf dem Diagramm, rein und raus funktioniert. Jetzt schalte ich hier den Lötkolben einmal ein und auf der App, es dauert ein Sekündchen, seht ihr es jetzt schon, 256 Watt werden gerade verbraucht und 249 Watt stellt die Solaranlage, also die Zellen, die jetzt hier mein Netzteil sind, zur Verfügung. Und ihr seht es jetzt schon,
Jetzt hat er umgeschaltet. Ne? 6 Watt kommen noch aus dem Akku, weil es eine Differenz 248 zu 261. Jetzt fummeln wir mal hier am Netzteil vorsichtig rum und erhöhen mal auch auf die 260 Watt Eingang. Jetzt sind wir bei 261 Watt. Lassen wir es mal so. Die App braucht eine Sekunde, bis sie hinterherkommt, weil es einmal durch die Cloud muss. Das ist aber auch voll okay, weil für uns ist ja eigentlich wichtiger, dass es auch direkt Echtzeit funktioniert. Und jetzt sehen wir es schon, 1 Watt werden mehr reingeschoben, als der Lötkolben gerade braucht. Also 257 Watt wird er verbrauchen, 256 kommen aus dem Netz. Da sind leichte, ne? 2 Watt zieht er sich jetzt mal hier aus dem Netz, hier und da, tralala. Das ist aber ganz normal. Diese 1, 2 Watt, die sind immer irgendwo Differenz. Aber ihr seht ja, die Regelung funktioniert wunderbar. Wenn ich jetzt hier die Last ausmache, also ich schalte den Lötkolben einmal ab, dauert das so 21, 22, 23. Jetzt seht ihr es hier, der Verbrauch liegt nur noch bei 9 Watt und gleich wahrscheinlich beim nächsten Messintervall bei 0. Und ihr seht jetzt, dass die 256 Watt reinkommen. Jetzt hat er nochmal irgendwie was mit dem Verbrauch, zack. Also ihr seht, ein bisschen träge läuft es noch. Ne? Das muss ja wirklich einmal durch ein paar Server durch, bis die Information da ist. Auch der Shelly ist ja, ist ja auch über die Cloud angebunden aktuell und nicht lokal. Deswegen haben wir da wahrscheinlich immer mal wieder ein paar Sekunden Interferenz. Aber ihr seht es jetzt hier, jetzt geht wieder alles in den Akku rein und 6 Watt ins Stromnetz, 3 Watt sind Verbrauch. Ja, das ist jetzt irgendwelche Blindströme, die er da misst, weiß der Geier, was er da gerade sieht. Aber es ist in der Regel funktioniert. Wir schalten es hier nochmal ein und checken jetzt mal. Da sind 249 Watt Verbrauch. Noch geht alles in den Akku zurzeit. Das Stromnetz puffert einmal kurz zwischen. Jetzt ist es schon wieder vorbei. Jetzt regelt die Elektronik hier hoch. Ihr seht, 8 Watt gehen nur noch in den Akku. Der Rest wird jetzt in den Hausverbrauch gehen. Wenn ich jetzt hier hingehe und ich muss mal gucken, wie viel das Netzteil mir jetzt noch so liefern kann. Wenn ich jetzt hier mal nochmal, weiß ich nicht, um 100 Watt erhöhe, dass nochmal ein bisschen mehr Solarleistung reinkommt, dann seht ihr auch, zack, 100 Watt gehen jetzt in den Akku, der Rest geht oben in den Lötkolben, also in den Hausverbrauch und die übliche Leistung in den Akku. Somit hätten wir jetzt gezeigt, dass das ganz gut funktioniert. Ne? Ich mache das hier mal aus, bevor mir hier weiter die Holzplatte abbrennt. Und jetzt haben wir 361 Watt, die in den Akku gehen können und der Akku wird geladen. Im Moment, zack, da ist es. Es dauert alles ein paar Sekunden, bis es in der App zu sehen ist. Es ist halt so, wie es ist. Finde ich persönlich jetzt nicht so super schlimm, weil wir haben jetzt hier ein Balkonkraftwerkssystem, ne, was 800 Watt einspeist. Ihr werdet im Regelfall für größere Verbraucher sowieso, ich sag mal vorsichtig, das nicht so genau brauchen. Jetzt checken wir natürlich total gerne mal ein bisschen die App ab und da hüpfen wir nochmal gerade zusammen rein. Und im Moment habe ich ja einen Modus für intelligenten Stromzähler. Wenn wir jetzt hier mal draufklicken, gibt es noch einmal einen Grundlastmodus. Dieser Grundlastmodus würde dann bedeuten, ihr speist einfach einen gewissen festen Wert ein, wenn ihr nicht die Möglichkeit habt, so einen Zähler zu installieren. Es gibt aber noch eine weitere Variante, einen Modus für smarte Steckdosen. Das heißt, ihr würdet so Smart Plugs hier installieren. Da gibt es welche, die müssen unterstützt werden. Das sind die hauseigenen von Sendur, die ihr kaufen müsst. Dann könntet ihr die hier einstecken und da Geräte anschließen und somit auch euren Stromverbrauch tracken und zusätzlich zu ihm nutzen. In einem Modus geht das nämlich auch, weil dann habt ihr so eine Prioritätsmodus, dass ihr sagen könnt, alles klar, alles, was in dieser Steckdose hängt, bitte zuerst versorgen, danach den Rest vom Haus, etc. etc. Das hat auch nochmal Vor- und Nachteile. Weiß ich nicht, wenn ihr da zum Beispiel eine Waschmaschine oder irgendwas am Start habt, die ihr da unbedingt haben wollt. Und dann haben wir hier jetzt einmal diesen AI-Modus und den mache ich jetzt einfach mal an. Den hatte ich ja euch eben schon erklärt. Der guckt halt, dass er das Ganze noch smarter macht als eigentlich er hier, weil im AI-Modus fängt er dann noch zusätzlich an, dynamische Stromtarife zu laden. Und das ist natürlich richtig cool mit den dynamischen Stromtarifen on top, weil man dann auch nochmal, wenn keine Sonne scheint, auch Energie und Geld einsparen kann. So, was haben wir noch in der App? Ja, einmal hier die Geräteübersicht. Wenn ihr da draufklickt, habt ihr hier einmal die ganzen Shelly-Daten, die ihr euch jetzt hier angucken könnt, die ihr sich rauszieht. Und hier habt ihr quasi theoretisch die Möglichkeit, den Akku ohne das HEMS zu steuern, also ohne dieses Energiemanagementsystem. Dann macht ihr hier diesen Haken aus. Ich lasse das jetzt mal und dann könntet ihr hier auf dem kleinen Zahnrad, ihr seht es jetzt hier,
Einstellungen vornehmen. Was jetzt ganz spannend ist, ich mache mal ganz kurz diese Steuerung aus, damit ich reinkomme. Das ist jetzt für die Nerds unter uns, ihr seht es hier unten schon, wahrscheinlich habt ihr es schon funkeln sehen, MQTT, wir klicken einmal drauf und hier kann man die MQTT-Steuerung anmachen. Ja, was bedeutet das? Naja, die Kiste ist dann quasi selbst fernsteuerbar. Ihr könntet sie in Home Assistant einbinden und dann über Home Assistant die Logik machen, wann er lädt, wann er entlädt, wann er welche Daten checken soll. Also ihr könntet ihn quasi komplett selber programmieren und eigene Einstellungen vornehmen. Die Nerds unter uns wissen jetzt, was damit gemeint ist. Für den normalen Anwender wahrscheinlich eher uninteressant, aber es ist eine Möglichkeit da, ihn komplett in Home Assistant zu integrieren. Und das finde ich richtig gut, weil das habe ich sehr, sehr selten bis jetzt bei so Produkten gehabt. Zendure hat es jetzt möglich gemacht, dass ihr bestimmen könnt, was die Kiste macht. Und das finde ich cool. Gut, ich mache aber hier die Hems-Steuerung mal wieder an, weil wir wollen ja jetzt den internen Kosmos von Zendure einmal zeigen. Und so funktioniert es halt am besten. Ja, dann haben wir natürlich hier auch nochmal Einstellungen. Und hier kann man dann jetzt hier den Strompreis festlegen. Ne? Also 0,32 Cent hat er jetzt hier. Oder einen dynamischen Stromtarif mit einprogrammieren und sagen, da und da bin ich Kunde. Ne? Klicken wir mal kurz drauf, dynamischen Stromtarif auswählen. Und jetzt habt ihr hier eine Quelle. Ne? Hier ist es jetzt zum Beispiel als Robot Energy. Und der würde jetzt sagen, alles klar, im Moment wären es 10 Cent der Strompreis. Daher alles cool. Dynamische Stromtarife werden unterstützt. So könntet ihr sie einstellen. Dann habt ihr hier noch die Laststeuerung. Ja, das ist quasi, da könntet ihr einen Terminplan festlegen. Also sagen, lad mir den Akku bitte immer am Montag um 18 Uhr voll. Aus dem Netz oder über den dynamischen Stromtarif, wie auch immer. Also ihr könnt ja quasi manuell einstellen, wie ihr ihn geladen und entladen haben wollt. Dann haben wir Strategie der Leistungsverteilung. Und hier kann man schon sagen, als erstes immer Nutzung vom Haus, als zweites dann den Akkuspeicher und als drittes sollt ihr dann ins Netz einspeisen. Das ist auch eine logische Reihenfolge. Die würde ich so auch lassen. Jetzt kann man hier noch sagen, Energie exportieren, zulassen und verbieten. Ich sage zulassen. Ich bin Freund davon, dass die Allgemeinheit was vom Strom hat, der übrig ist. Warum auch nicht? Gut für die Umwelt. Also eine Null-Einspeisung kannst du dann quasi auch noch ein- und ausschalten. Und dann hast du noch Sicherheitseinstellungen. Hier seht ihr es, die Begrenzung der Lade- und Entladeleistung kann eingestellt werden. Dann haben wir noch nationale Standards. Ja, eigentlich, wenn du hier dann Deutschland wählst und so weiter, nimmt ihr die regionalen VDE-Einstellungen rein. Das heißt, dass er ein 50 Hertz Netz hat und kein 60 Hertz Netz und was sonst noch alles so dazugehört. Dann haben wir noch hier die Basislastladeeinstellung. Ja, das ist das, was ich eben schon mal sagte. Wenn ihr keinen Stromzähler dran habt, könnt ihr einfach sagen, ey komm, um so und so viel Uhr immer so und so viel einspeisen und um so und so viel Uhr nicht so und so viel einspeisen. Würde so sein, wenn ihr diese Messinstrumente nicht installieren könntet, dass ihr sagen könnt, alles klar, ab 20 Uhr bitte 650 Watt kontinuierlich einspeisen bis 23 Uhr, weil dann gehe ich pennen, dann ist mein Fernseher gedeckt und ich bin happy. Und meine Grundlast vom Haus beträgt ca. 200 Watt, also möchte ich dann die restliche Zeit 200 Watt einspeisen. Falls vorhanden. Ne? Also wenn der Akku natürlich leer ist und die Sonne nicht scheint, macht er das natürlich nicht. Also das wäre die manuelle Geschichte dahinter. Ja, Systemstandort ist, wo das System steht. Das braucht er für die Wetterdaten. Ne, also da legt er hier einmal zack den Systemstandort fest. Ne, da sagt er hier, eure Home-Adresse zeigt er an. Und dann kann er sich da auf Wetterdaten und auf Prognosen für die Sonne beziehen. Ne, auch ganz wichtig. Ja, Akkueinstellung. Hier seht ihr es hier schon. Aufladen, stoppen bei 100% und entladen, beenden bei 10%. Ihr könntet jetzt hier, ihr seht es, völlig eigene Werte machen. 5% ist das niedrigste. Wir lassen es mal auf 10 stehen. Das ist ein guter Wert. Und weiß nicht, man ja vielleicht auch mal irgendwie hier 95% oder 94%, damit er nicht ganz so voll geknallt wird. Aber wie gesagt, ne, das könntet ihr jetzt einstellen, wie ihr lustig seid. Dann gibt es hier noch die Geräteverwaltung. Hier könntet ihr jetzt zum Beispiel noch ein Energiespeichergerät, wenn ihr jetzt mehrere besitzt, noch in diese App hinzufügen, die dann auch davon zentral gesteuert wird. Und ihr könntet hier auch die Zähler wechseln, solltet ihr einen anderen Zähler noch haben. Und hier ist noch Geräte hinzufügen. Wenn ich da mal draufklicke, das ist neues Gerät hinzufügen. Das wäre jetzt hier, ihr seht schon, die Smart Plugs. Und jetzt sehe ich hier sogar ein Cloud-integriertes Gerät. Ich könnte jetzt hier sogar den Tesla hinzufügen. Und dann würde er auch sehen, dass ein Elektroauto lädt. Aber das ist jetzt speziell für Tesla natürlich. Und man könnte, es ist natürlich witzfrei, jetzt irgendwie einen 2 kW Akku irgendwie mit einem Elektroauto zu verbinden. Aber hey, es geht technisch. Wenn ihr
da die überschüssige Energie haben wollt, könntet ihr die jetzt auch ins Auto packen. Sehe ich jetzt nicht so ganz, aber es ist auf jeden Fall cool, dass sowas immer mehr auftaucht. Also es ist ja nicht ganz unrichtig. Ne? Ihr könntet ja auch mehrere dieser Kisten haben. Also ihr könntet ja auch sagen, ey komm, ich habe jetzt von diesen Balkonkraftwerken verschiedene noch da stehen. Dann habe ich natürlich auch mehr wie 800 Watt, wenn ich auf mehr Phasen einspeise und so weiter. Obacht, da müsst ihr aber ein bisschen wissen, was er tut. Aber ich halte euch dafür schlau genug. Ja, dann gibt es hier noch die Systeminformationen. Ja, das ist einfach nur, wie das System heißen soll. Ihr könntet da jetzt einfach einen anderen Namen hinschreiben. Und das ist auch erstmal soweit alles, was wir hier an Einstellungen haben. Forum, Einkaufszentrum, da könnt ihr shoppen und Forum ist das Forum. Wenn ihr hier runter scrollt, da ist jetzt natürlich gerade noch nicht so viel zu sehen. Da könnt ihr jetzt euch Tage, Wochen, Monate in Daten anzeigen lassen. Ne? Im Moment, ja, ihr seht, es ist nicht viel zu sehen, weil die Anlage läuft jetzt gerade seit einer Minute gefühlt. Also hier ist eine Statistik. Ne? Das ist jetzt nicht ganz unspannend. Das ist auf jeden Fall für Leute, die da mal reingucken. Und ich sage dir, ihr werdet reingucken, weil irgendwo ist es ja dann doch spannend zu sehen, was man so tut. Ne? Dann ist hier, was zum Haus und zum Speicher geflossen wurde, auf Tag genau alles einsehbar. Ziemlich gut. Ja, was soll ich sagen? Ich glaube, wir haben jetzt die groben, schnellen Informationen von der App soweit durchgekaspert. Und das ist, soweit ich das jetzt wieder sehen kann, ein super krass cool gedeckeltes System. Ich werde noch ein bisschen was damit rumspielen und eventuell ein zweites Video drüber machen. Solltet ihr Interesse daran haben, lasst mich das mal wissen. Die Grundfunktionen sind gedeckt und es funktioniert alles eigentlich wie im Sendur-System wieder einwandfrei. Man kann sich nicht beschweren. Alles ist gut. Jetzt am Ende muss ich natürlich sagen, ich schalte mal hier das Netzteil aus, weil das pfeift mir doch ein bisschen zu viel. Der Preis ist super spannend und das ist wirklich richtig cool, weil im Moment kostet das ganze System hier nur 399 Euro. Und wenn ihr einen Euro mehr ausgebt, im Moment ist ein Weihnachtsangebot dabei, kriegt ihr einen Smart Meter. Achtung, es ist kein Shelly, es ist der hauseigene Smart Meter von Sendur selber. Aber nichtsdestotrotz, das ist ja trotzdem für euch eventuell nutzbar, weil ob ihr nun Shelly habt oder den, im Endeffekt reicht euch das ja, wenn das System klein gehalten werden muss. Und das finde ich dann auch spannend genug. So, was soll ich noch über den Sendur SolarFlow 800 Plus sagen? Ich glaube, ich habe alles gesagt, was zu sagen ist. Super Gerät, also wirklich, der ist komplett das, was man sich eigentlich so wünscht, wenn man ein kleines Balkonkraftwerk sucht und das halt für 400 Euro. Ne? Also das ist wirklich klasse. Da kann ich nichts Schlechtes gegenüber sagen. So für 400 Euro ist das tatsächlich unser System. Gut, ich würde mich freuen, wenn ihr demnächst mal wieder einschaltet. Deswegen Abo, Glocke und so weiter alles dalassen. Rabattgutscheine, wenn ich welche kriege, packe ich in die Artikelbeschreibung. Und auch sonst alles, was ihr wissen müsst, steht da drin. Sämtliche Links zu den Produkten sind vorhanden. Und ich würde jetzt erstmal sagen, das war genug Gesabbel für heute. Danke fürs Zuschauen bis zum Ende und ja, macht's gut.